Mein Name ist Frank Baumler, ich komme aus Wicke der Ruhr und ich liebe die Lippe, weil sie, anders wie die Gewässer in unserer Region, so schön durch die Landschaft fließt und eigentlich total sich einpasst, ohne dass sie irgendwie Geräusche von sich gibt oder eben flach ist und das macht sie so toll, finde ich. Und diese Ruhr, diese Auenlandschaft, die dazu gehört, ist das, was die Lippe so besonders macht.